Wisst ihr, wer Amerika entdeckt hat? Ist nicht der Kolumbus gsehn? Genau. Super. Ich so nicht Kolumbien entdeckt. Kolumbien. Nein. Salut zusammen, da ist der Lionel. Ich bin heute unterwegs in Basel. Ich habe ganz viele Quizfragen vorbereitet. Lasst uns keine Zeit verlieren. Los geht's. Mit welchem Bauwerk wird Göschene Airolo in Verbindung gebracht? Keine Ahnung. Was ist das? Weißt du, ein Bauwerk, das ist etwas, was gebaut worden ist. Keine Ahnung im Fall. Ich weiß es wirklich nicht. Oh, was ist das, Alter? Keine Ahnung, ich habe nie von dem gehört. Okay. Es ist ein Tunnel, ein sehr langer Strassentunnel. Haben ihr schon mal von dem gehört? Vielleicht. Gotthard, genau. Er fährt Göschenen Airolo, dort geht er durch. Weißt du, in welchen Kantonen Göschenen und Airolo liegen? Bern? Bern, also der Gotthard, der im Kanton Bern anfängt. Nein! Also Airolo, das tönt so, nach welchem Kanton könnte das tönen? Airolo. Warum fragst du mich? Ich muss einfach fair aufteilen. Na, lass an. Aber ihr fahrt mit dem Auto nach Italien, aber keine Ahnung, wo ihr durchfahrt oder was. Wir fahren nicht selber, deswegen. Nein. Tessin. Und Göschenen? In Göschene. Im Kanton Göschenen. Yeah. Hey, bist du schon mal im Kanton Göschenen gewesen? Yeah. Lugano? Im Kanton Lugano? Ja. Im Kanton Uri. Und der Kanton Lugano gibt es leider nicht. Was ist dein Lieblingsurkanton? Urkanton? Ja. Was ist Urkanton? Einer von den drei Gründerkantonen von der Schweiz. Ah, Schweiz. Schweiz. Schweiz, Wieso Schweiz? Mega viele sagen Schweiz. weil es einfach wie die Schweiz heißt. Ah, darum. Das ist natürlich ein gewisser Vorteil. Uri? Und deine? Ich kann nicht wirklich einen. Uri gibt's. Also ja, das existiert im Fall. Das ist ein schöner Kanton. Ja, Uri gibt's. Welche Urkantone gibt's eigentlich? Keine Ahnung. Ich weiß auch nicht. Uri wäre einer davon. Nachher der andere. Bern? Appenzell. Graubünden? Kurze Unterbrechung an dieser Stelle. Ich habe auch TikTok und Instagram einfach unten verlinkt und weiter geht's. Was ist weiter weg von der Schweiz? Der Mond oder Australien? Von der Schweiz? Australien. Wer von euch ist am schlechtesten in Geografie? Okay, dann geht die Frage an dich. Ah, nein! Was ist weiter weg von der Schweiz? Der Mond oder Australien? Hey, der Mond. Ist weiter weg von der Schweiz. Was meinst du? Ich sag auch Mond. Keine Ahnung. Okay, egal, weißt nicht, ob der Mond oder Australien weiter weg ist von da. Also Australien ist auf jeden Fall weit weg. Und der Mond? Der ist ja auch weit weg. Hä? Warte schnell, Australien ist ja auf der Erde. Das stimmt. Und Mond ist oben. Oben, okay. Wer hat Amerika entdeckt? Kolumbus. Christoph Kolumbus. Kolumbus, manche sagen Wikinger, man weiß nicht, aber Nein, der nein, Kolumbus. Kolumbus. Ah, du sagst Kolumbus? Ja. Hast du Geschichte studiert? Das nicht, aber ich bin sehr gut in Geschichte. Du bist sehr gut. Okay, in welchem Jahr ist denn das gewesen? 1942. 1902, also während dem Zweiten Weltkrieg hat dann auch noch der Kolumbus nebenbei Amerika entdeckt. Ich glaube schon. Bis 18. Falsch. Ein bisschen früher. Früher? Oh yeah. Früher. 17. Im 17. Jahr. 17 Jahre, okay. Noch schön jung. Wann hat er Amerika entdeckt? Oh nein. Ich bin wirklich schlecht in Geografie. Also. Das ist Geschichte. Geschichte, Geografie, egal. Ich bin schlecht. Das war es mit diesem Video. Wenn es euch gefallen hat, würde ich mich sehr über einen Daumen nach oben und ein Abo freuen, weil die meisten von den Zuschauerinnen und Zuschauern haben gar nicht abonniert. Und bis zum nächsten Mal wieder am Montag am 6 Uhr oben. Tschüss!